Sprachlos, Schreibende, ihr Getriebenen ohne Rast und Zeit, vergesst nicht, den Schlüssel zu hinterlegen zu der euch eigenen Sprache. Bilderrätsel, Texte, erlebt oder erdichtet, ist der Schlüssel verlegt, sind wir sprachlos. Die Nachtigall. Eins schlägt die Uhr zur nächtlichen Stunde. Aprilnächte können frostig sein. Doch gebannt lauscht mein Herz einem wunderschönen Singen. Die Nachtigall klagt ihr Liebesleid mit Schluchzen und Schlagen voll Innigkeit. Djotjo Tyzirl, ein Flötenstück in Moll mit immer neuen und neuen Strophen. Du Minnender, welcher Meister hat dich diese Sangeskunst gelehrt? Schwermütig, schmeichelnd, leidenschaftlich lockend, komm, mein Weibchen, komm in unser Maiennest. Daheim bist du nur bei mir. Wegwarte. Blaugesichter stehen am Wegesrand, staubig, aufrecht, wie hingebannt, fest verwurzelt und anspruchslos. Worauf warten die Schwestern bloß? Andere schmücken den Wiesenrain, halten Ausschau, blicken so freundlich drein, die Blüten geordnet, auch ohne Kamm. Ich glaube, sie erwarten den Bräutigam. Sie lauschen und warten den ganzen Tag, ob er wohl irgendwann kommen mag. Doch der Tag hat müde Augen, wendet bald der Nacht sich zu, und die blauen Blumensterne schließen sich, gehen auch zur Ruh, rollen ihre Blätter ein, schlafen zwischen Schutt und Stein. Weckt sie dann ein neuer Tag, blühen sie wieder ohne Klag. Ob Gewitter oder Regen, nichts ist ihnen ungelegen, unter Kräutern aller Arten. Und sie warten, warten, warten.